Frühling von Ilse von Stach Wie soll mein Herz den Frühling überstehen, Wenn sonnentrunken wieder rings auf Erden Die Knospen schwillt in ahnungsvollem Werden Und tausend Wünsche durch die Täler gehen? Wie soll mein Herz den Frühling überstehen? Den Frühling, den auch du so sehr geliebt, Wenn, wo ein Herz um deines fast vergangen, Zwei Augen leuchtend groß an dir gehangen, Ein Lippenpaar, das immer gibt und gibt, Wie hat dein Herz den Frühling dann geliebt? Und wieder wird's von Tal zu Tale wehen Dieselbe liebeseelige Frühlingsfeier. Dann stehen die Birken keusch im Hochzeitsschleier, Und durch die Nächte wird ein Flüstern gehen, Wie soll mein Herz den Frühling überstehen?